Jawohl, servus zum Übersoldaten, einem Ego-Shooter aus dem Jahre 2006. Zudem ist das Game trashig und oldschool und deswegen genau mein Ding. Weil, wie wir wissen, kann ich mit Battlefield oder Call of Duty überhaupt nichts anfangen. Und so nebenbei bemerkt, das Game orientiert sich an Wolfenstein. Da tauchen ebenfalls diese Übersoldaten auf. Aber mal wieder große Rede, kurzer Sinn. Wir starten durch. Und zwar auf Mittel, weil unsere Gegner sehr treffsicher sind. Im Jahr 1938 erreicht die Expedition von Ernst Schäfer die tibetanische Stadt Lhasa. Die Expedition wird unterstützt von der Übermacht, einer wissenschaftlichen Abteilung der Nazis, die sich mit der Untersuchung okkulter Phänomene beschäftigt. Trotz des herzlichen Empfangs der Mönche findet Schäfer nichts Wertvolles und muss mit leeren Händen nach Berlin zurückkehren. So hätt sich das Ganze abspielen können. Aber das hat's nicht getan. In Tibet entdeckt Schäfer in altertümlichen Manuskripten das Geheimnis, die Toten ins Leben zurückzuholen. Als Schäfer nach Deutschland zurückkehrt, führt er das Experiment der Wiederbelebung durch und findet dabei heraus, dass der Schock des Todes den Wiederbelebten unglaubliche Fähigkeiten verleiht. Auf Basis der Experimente hat sich die SS dafür entschieden, Übersoldaten zu erschaffen. Fast unverwundbare und furchtlose Killermaschinen. Allerdings sieht sich Schäfer bald mit einigen Problemen konfrontiert. Die Stärke der Übersoldaten ist gleichzeitig deren Schwäche. Der Schock des Todes hat einen Teil vom Gehirn zerstört, der für Pflichtbewusstsein und Gehorsam zuständig ist. Wiederbelebte Soldaten befolgen keine Befehle mehr. Schäfer findet die Lösung zu dem Problem allerdings erst ein paar Jahre später. Mein Name ist Karl Stolz und ich bin Offizier der Einheit Brandenburg 800, eine Elite-Spezialeinheit. An einem regnerischen Septembermorgen waren wir auf dem Rückweg von einer Mission im Nordosten Frankreichs. Niedergeschlagen sah ich aus dem Wagen auf die feuchte Waldlandschaft. Ich wusste von den Niederlagen der Wehrmacht an der Ostfront und dass wir kein Jahr mehr durchhalten würden. Was ich nicht wusste, war, dass mein Schicksal mit diesem Krieg verknüpft war und dass sein Ausgang von mir abhängen würde. Aber vor diesen Ereignissen musste ich erst sterben. Woran ist er gestorben, Schäfer? Multiple Splitterwunden, aber sein Gehirn ist intakt. Wir dürfen diese Möglichkeit nicht ungenutzt verstreichen lassen. Es scheint, dass diese Behandlung erfolgreich war. Ja, bald wird er aufwachen und alles tun, was man ihm sagt. Wenn er aufwacht, wird er der ersten Person gehorchen, die ihm einen Befehl erteilt. Niemandem sonst. Sollte diese erste Person nicht Dr. Schäfer sein, wird hier sehr bald jemand sterben. Ich bin auf der Suche nach Dietrich Schneider. Er soll hier sein. Schnell. Ich kann mich nicht an jemand mit diesem Namen erinnern. Besser, du erinnerst dich schnell, Ratte. Nicht schießen, ich sag's dir. Schneider ist bei den Experimenten für die früheren Versionen der Behandlung gestorben. Schweine. Wer bist du? Rede, oder ich jage dir eine Kugel durch den Kopf. Mein Name ist Karl Stolz. Das ist alles, woran ich mich erinnere. Ich werde keinen wehrlosen Psychopathen töten. Raus hier! Die SS wird bald hier sein. Jawohl, und da sin mir jetzt. In unserer Zelle. Und wir sind Karl Stolz, ein ehemaliger Soldat der Wehrmacht. Und ab jetzt ein Übersoldat. Ein Universal Soldier. Hart, härter, bayrisch. Schau das hier. Ja, wart einmal, Baby. Und das Game, das war früher sehr hardwarehungrig, gell? War ein großer Minuspunkt. Jetzt nimmer. Die Zeiten ändern sich. Das Messer benutzen. Und das benutze ich da. Und dann fuchtelt die damit rum. Schau, den noch. Den hat die einfach abgeknallt. Was für ein Weib. Wow, die Wäschekammer. Die hab ich schon mal gefunden. Verlasse die operierende Einheit. Hey Kumpel, wart einmal. Die laufen alle von mir davon. Warum auch immer. Da ist zu und da ist genauso zu. Oh. Die Entfernung des rechten Flügels hat nicht zum erwünschten Ergebnis geführt. Der Adrenalinpegel übersteigt alle erdenklichen Normen. Also ist unsere Annahme nicht korrekt. Mal wieder. Verdammt, er ist entkommen. Wo sind die Wachen? Einheit 8, das Ziel muss vernichtet werden. Einheit 10, Angriff! Mein Gott, die Nazis. Die wollen immer nur vernichten, gell? Nicht einmal nett sein. Geh weg von mir. So mal. Bleib liegen. Oh Gott. Hör du auf damit. Ja, sag doch mal. Bleibt das einmal liegen. Ihr Schweine. Oh Gott, er läuft aus. Ja gut. Das waren meine ersten Opfer. Medikit. Ja, was ist denn das? Das ist ein Rechner. Pentium. Hier, du Schwein! Du Schwein. Ich bin der Karl. Bin ein Gleichgesinnter, eigentlich. Bloß ich war schon mal tot. Was sagt er? Finde eine Waffe. Und das war scheinbar der Operationssaal für die Experimente der Nazis. Gottes Willen. Eine Waffe. Und ich muss zugeben, das liegt schon ein bissel zurück, seit ich das Game zuletzt gezockt hab. Keine Waffe. Da ist zu. Oh. Jetzt aber. Jetzt sind wir im Geschäft. Aufmachen! Was geht da drin vor? Macht sofort die Tür auf! Nein, bleib draußen. Hier ist die Wache! Ich bin knockert. Hey. Leg dich hin, du Hampelmann. Brauch Muni. Nimm mit. Schau dir mal. Ich krieg. Ja, war das? Oh, schau dir das an. Der schwarze Orden rückt da. Bleib liegen. So, genauso. Ja, Bursche. Schau mal, Vierer. Da kommt der Vogel. Jetzt aber. Und ich muss gleich mal dazu sagen, ich hab einen Blutpatch installiert, gell? In der deutschen Fassung gibt's keine Einschusslöcher und kein Blut. Weg da jetzt das ganze Blut. Das is grad drin, durch den Patch. Oh, schau, das an. Genau in die Schnauze. Schau dir mal das an. Das Scheißhaus gehört mal renoviert. Zum Schaumer. Befrage den Wissenschaftler. Den Typen da drin, ha? Wow, schau dir die an. Schau dir mal das an. Ein HD-Fernseher. Und was für einer? Ein Klassiker. Hey, zurück auf die Station, ich befehle es dir. Wieso glaubst du, ich würde deinem Befehl gehorchen? Alle Patienten der ersten Gruppe müssen der ersten Person gehorchen, die ihnen einen Befehl gibt. So einen Patienten könnte ich gebrauchen. Im Austausch für dein Leben. Schon gut, komm mit. Ich werde dir den Weg zeigen. Folge dem Wissenschaftler. Aber ein bissel zackig, gell? So mach ich dir Beine. Oder ich schneid dir die Beine ab. Kurz und schmerzlos. Ja, wo trampelt der hin? Was ist das für ein Lärm, ha? Hier ist er. Du kannst ihm einen Befehl erteilen. Gib dem Versuchsobjekt einen Befehl. Was? Den Affen da. Bring mich hier raus. Schau da noch, wie er läuft. Homo sapiens. Und du bist brav, gell? Mach mir keine Schande. Wart einmal, ich komm schon. Bin ich der Schnellste. Vor ein paar Minuten war ich noch tot. Ja, wo rennt denn der hin? Hey, ein ehemaliger Kung-Fu-Meister. Ich krieg den! Tatsächlich, ey. Ein Schlag, ein Treffer. Und was für einer? Totgeschlagen. Ein Nazi, noch einer. Oh, sag mal. An das Rudel. Er liegt schon. Und der Hut ist geflogen. Oh. War das schmerzhaft, ha? Jetzt stellt sich mir die Frage, wie kann ich speichern? Hey. Noch welche kommen. Und Muni. Komm mal, bleibt jetzt mal liegen, ha? Nicht nochmal. Sonst muss ich brutal werden. Ja, pass mal auf, ich muss speichern. Und es geht mal wieder auf F5. Finde den Weg zum Haupteingang. So mal. Fallst du mal um. Und er ist tot, oder wie? Schaut so aus. Da ist zu. Hey, schau das her. Der schaut auch nicht mehr so frisch aus. Und die Bettel da, gell? Die sind normal nicht dort. Da hängen normal Propagandaposter. Die kann man einfügen durch einen Symbolik-Mod. Den hab ich allerdings nicht installiert. Weil die ganzen Nazi-Symbole sind in den Spielen nicht gerne gesehen, gell? Was steht da? Stopp den Krieg. War das ein Künstler? Und ich muss scheinbar da rauf. Moment, wo spring ich? Leertaste. Aber nicht besonders hoch, schön. Oh Gott. Was bin ich bloß für ein Übersoldat? Ich mein, ich kann 3 Meter hoch springen. Jetzt komm ich noch nimmi auf das Nachkastl uff. Oh Gott, eine Blamage. Okay, bin drin. Und? Nicht aussehen. Da viere. Ah, du bist es. Komm hier rüber. Hey, das ist Mary. Meine Retterin. Wir müssen hier raus. Hier wird es bald sehr, sehr voll werden. Versuche, deine Kraft einzusetzen, um mir zu helfen. Natürlich, meine Kraft. Seht das. Mein Schutzschild. Ein jeder Übersoldat hat es. Und mit diesem Schild kann ich Kugeln abfangen, schau. Und die kann ich dann den Gegner einebomben. Seht das. Geil. Medikit. Finde die Schlüssel zum Haupteingang. Und die hängen scheinbar da drinnen. Ja, was ist denn das schön? Da drin ist Blut. Da war ich noch nicht mal. Da auf. Drücke F1 für das Leiter-Tutorial. Was? Gibt eine Anleitung dafür. Ja gut. Das krieg ich noch auf die Reihe, gell? Jetzt komm, Baby. Ich hab die Schlüssel. Verlasse das Gebäude mit Mary. Da vorne außi, ha? Hier, Carl, zum Fahrstuhl! Diese Welt wird dich bald los sein. Alarm! Ja, warte mal, warum zum Fahrstuhl? Ich glaub, der wollt raus. Du blöde Kuh. Ich weiß, wo der Ausgang ist. Sie weiß, wo der Ausgang ist. Ja, kann ich nicht warten, ha? Ich nemm mal die da. Ich glaub, die ist besser. Ja, was treibt die? Mary! Da vorne steht's. Bereit machen! Da müssen Unmengen von Nazis draußen sein. Unmengen von Nazis. War noch grad viere. Hat aber gescheit übertrieben, ha? Oh Gott, Granate, Deckung! Alter, schau dir das an. Wer ist denn da rumgeflogen? Ja gut, das war's schon, gell? Glaub ich. Das war die Nazi-Zentrale. Jetzt hau ich ab. Alles soweit in Ordnung. Komm, ich muss dir jemanden vorstellen. Okay, gehen wir.